O Cauto, wirst geboren in steiler Kluft, Fließt bald durch stolze Täler ruhig voran, Brichst dann im Spiele tobend deine Bahn, Pflückst Lilien, raubst betört der Blumenduft, Zähmst wilden Eifer bald in freier Luft, Fließt mild besänftigt durch der Aue Plan, Stillst deinen Durst im großen Ozean, Bis deinen Namen keiner kennt noch ruft. So ist das Kind, umhegt von Zärtlichkeit, Der liebt dem Tanz, dem Leben zugesellt, Verführt von den Genüssen dieser Welt. Des Menschen wilden Schwung erlarmt die Zeit, Senkt schwere Stille bald auf ihn herab, Und bettet ihn, vergessend schon, ins Grab. Prüfung auf den Gumpf, bendierst du, auf den Gumpf, und den Gumpf! auf den Gumpf! Vielen Dank.